Hallo, liebe Lütlis, willkommen zurück zum Let's Play Fable Anniversary Edition. Ich freue mich, wieder da zu sein. Wir haben die letzte Quest Obstfarm geschafft. Es ist nicht so einfach gewesen, wie ich es gedacht habe. Also ja, mal die Mission selber schon. Aber der Weg dorthin ist nicht einfach gewesen. Es hat mich wirklich zerstört. Es hat mich zerstört, dass Gegner so stark sind. Das kann. Hey Mann. Ja, schon gut, beruhigt euch. Hey, nein. Oh nein, ich kann mich schon aufleveln. Ja, jetzt habe ich irgendwie das Gefühl, das ist ein Dark Souls Spiel geworden. Aber ja. Ah. In der Gilde wartet eine wichtige Questkarte auf euch. Merci, Gildenmeister, habe ich nicht gewusst. Jetzt müssen wir es gerade sagen, hä? Etwas Neues von mir? Ja, gar nicht gewusst. Ah, gut. Dann wir schon daher. Dann wir schnell aufleveln. Also. Trägheit ist die grundlegende Widerstandskraft gegen Schaden eurer natürlichen Rüstung. Je zäher ihr seid, desto weniger Schaden nehmt ihr. Ja, das ist obligatorisch ab jetzt. Das wird jetzt ab jetzt wirklich obligatorisch sein. Noch 900 habe ich mache gerade die Zähigkeit da. Wir brauchen Gesundheitsstufe, da wir auch mal einmal. Körperbau braucht 1200 schon. Schon brauchen. Du schon brauchen, du schon brauchen. Ja. Von beiden, eins von beiden. Ah, was haben wir sonst noch? Tempo, ah ja genau, Tempostufe, das ist auch wichtig, das ist wichtig. Mega wichtig. Ein bisschen schneller schlagen. Gut, dann haben wir das auch. Was macht Zielgenauigkeit? Zielgenauigkeit definiert eure Genauigkeit im Fernkampf und demnach, wie viel Schaden ihr mit dem Fernkampf. Oh nein, du. Alles, was ich bis jetzt erzählt habe, ist Bullshit gewesen. Habe ich das Gefühl. Ihr werdet alles brauchen. Also List, außer die List. Außer die List. List würde ich vielleicht nicht brauchen. Bin ich aber noch nicht sicher. Es kann sich gleich noch ändern. Hoffe es nicht. Ah, 400 brauche ich für das. Dann machen wir das auch noch einmal. Und Zauber, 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 Zauber. Ich brauche etwas, was mehr ins eng wird, wirklich retten kann. Und so langsam wollte ich gerade nicht. Etwas Beirufen vielleicht. Das kostet mega viel. Ich nehme Rückstoß, ich nehme Rückstoß. Das ist das, was ich brauche. Und jetzt bei Gesundheit und so, dann tue ich das noch einmal aufschlagen und das da. Gut. Ich hasse, ich hasse, ich hasse. Gut, ich habe es gemacht. Das, was ich brauchte. Ah. Oh, ich habe es geschafft. Ui, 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 ui. Merci, der Meister, sehr nett von dem. Ich gehe mal schon da hinten. Schauen, was der zu verkaufen hat, schönes. Bitte nicht die Waren durcheinander bringen. Nein, mach ich nicht. Keine Angst. Donners Helm aus zweiter Hand. Okay. Okay, Whispers geliehener Hut. Was? Habe ich das auch? Ah ja, stimmt, ich habe ja... Ja, stimmt. Anniversary Edition hat eben ein paar DLCs, die sie noch rausgebracht haben. Mit dem Anniversary Edition eben. Und da kann man Sachen kaufen, die normalerweise im Spiel innen nicht... Also es normalerweise nicht gibt. Jetzt zum Beispiel Gildenmeister Ersatzhemd. Das hat es normalerweise nicht gehabt. Oder Donners Bruststück aus zweiter Hand. Hat es auch nicht gehabt. Alles das hat es nicht gehabt. Und da bin ich hundertprozentig sicher. Da bin ich hundertprozentig sicher. Aber cool, dass es das hat. Was haben wir da für Waffen? Ich brauche bessere Waffen. Muss mehr Schaden machen. Mehr schwere Waffen. Bin ich Stufe 3? Ich bin doch Stufe 3, oder? Eisenaxt, Eisenkolben, Eisenkolben. Ich brauche Schaden. Ich muss mega viel Obsidian. Der kostet der. Ah oh, nein, der kostet. Der kostet ja mehr als alles andere. Oh Mann. Ich hoffe, das kommt alles gut. Ich habe wirklich mega jetzt Angst, dass ich Da irgendwie das ganze Spiel wird verkacken. Ich hoffe es nicht. Es ist zu wichtig für mich. Momentan. Und ja, mal schauen. Was haben wir da für Fernkampfwaffen? Ja, etwas Spezielles. Seide, ah, also Elbenholz, Armbrust, Meister Langbogen. Momentan brauche ich Getränke, ich brauche echt Getränke. Ich brauche echt Getränke. Pralinen will ich nicht, grüne Apfel will ich auch nicht. Das habe ich genug. Von solchen Sachen habe ich echt genug, das kann man einfach so einsammeln. Aber Getränke und so, das wird seltener sein. Gesucht. Ah, man hat jetzt auch gesucht. Was gibt's ja keine. Komisch. Also im normalen Spielstand wäre ja der Wiederbelebungsfunktion auch noch dabei. Das wäre ja eben, wenn ich sterbe, würde es mich wiederbeleben. Aber gibt es jetzt momentan nicht. Oder? Getränk. Nein, gibt's nicht. Nein. Hey, kleiner Rabauke! Was? Du hast da die Kopfverdeckung von Whisper irgendwie in der Luft hängen. Hängen. Etwas habe ich jetzt nicht geschaut. Bitte nicht Nochmal die schauen, Waren sorry. durcheinander bringen. Nein, er hat nicht. Ah, ich sollte vielleicht eine Angelroute haben. Mal schauen. Mal da durch. Gehen wir mal wieder zu der Dämonentür, wo wir letztes Mal waren. Habe ich jetzt etwas gekauft? Nein. Was für ein Gedächtnis haben? Nein, ich habe nicht gekauft, oder? Außer der Trank, aber sonst nicht. Okay, gut. Oh nein, Mann. Uiuiuiui. Ui. Aber das, was ich eben schauen, habe ich nicht geschaut. Verschwindet. Verschwindet. Hä? Wieso ist der nicht offen? Ah, haben wir schon gedacht, ich brauche eine andere Route. Warum bist du nicht offen, Junge? Euer Nu. Okay. Schräg. Wieso bist du nicht offen? Nein. Gegenstand, andere und Lampe. Benutzen. Euer Weg ist erleuchtet. Das beim letzten Mal nicht aufgemacht. Mal. Ah, oder? Hat es nicht gespeichert? Ach so, vielleicht. Kann gut sein. Oh, Lebenselixier. Merci vielmals. Was haben wir da in dem Ding? Heuler-Tätowierung. Gesichtstätowierung Krieger aus dem alten Nottol Glade. Ja, wie man das ausspricht, weiß ich selber nicht. Ondol Glade. Unterzogen sich einem furchtbaren Initiationsritual, bei dem sie unbewaffnet Balverine jagen und sich wie ein solcher bemalen mussten. Einige sollen so von deren Wildheit eingenommen worden sein, dass sie jegliche Menschlichkeit verloren. Ein Tätowier kann dieses Bild auf euren Körper aufbringen. Okay. Ja. Okay, gut. Dann nehmen wir's. Was haben wir da? Zauberbuch. Also, Berserker. Berserker versetzt den Helden in Wut und verleiht ihm deutlich erhöhtes Tempo und große Stärke. Gewaltsamer Rückstoß. Dieser Zauber erzeugt eine mächtige Energiewelle, die vom Winkel ausgehend in näher befindliche Feind zu Boden wirft. Sehr praktisch gegen die Überzahl. Anzünden lässt die Umkehr und Zauber aufgehen. Blitz, dieser Zauber erzeugt einen Bogen aus purer Energie, die von den Fingerspitzen des zaubernden Ziel ersprüht. Auf höherer Stufe könnte mehr gleichzeitig angegriffen werden. Feuerball, der Lieblingszauber aller Magier auf dem Handfläche der Zaubernden entsteht ein Feuerball, der aufs Ziel geschleudert werden kann. Größere Feuerball sind hochexplosiver Angriff. Dieser Zauber zeigt. Ja, okay, ist gut. Ich kann es selber durchlesen, aber nein. Das Spiel hat mir gegeben. Das verstanden. Freundschaft schließen. So, gut. Unter den Perlen der Weisheit in diesem Buch finden sich auch folgende. Man sieht es als schlechten Benehmen an, Leute zu schlagen. Oh nee, ernsthaft. Elden ist ein materialistischer Ort. Oh nee. Überschüttet Menschen mit Geschenken und sie werden euch dafür lieben. Und wenn ihr gute Taten tut, werdet alle euch viel netter finden. Ja, keine Lust auf das. Ich wollte ja böse werden. Aber irgendwann muss ich auch meine Ausrüstung ändern. So kann ich nicht bleiben. Ich sehe zu nett aus. Oh Mann, gut. Ich bin auch immer überrascht, wie stark die Gegner sind. Es ist so krass gewesen. Ich habe Angst bekommen. Ging irgendwie aber die Pilze nicht. Wir nähern uns jetzt dem Trainingsbereich. Ja. Ah ja, voilà. Ah, das habe ich auch Ausrüstung. Werte, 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 Werte. Genau, die Werte. Körper. Ah, ich bin auch auf 2, okay. Ja. Es sind 25 Sachen, die ich aufleveln kann. Ja, je mehr ich brauche, desto besser. Bekanntheit 1, Grundhaltung minus 21, das ist etwa, ich glaube, wie nett, oh, wie nett ich bin, oder? Oh, klar. Attraktivität eben, wie attraktiv, Gruselfaktor, wie gruselig ich bin. Man kann es irgendwie nicht selber runterscrollen, es wär besser, wenn man es selber runterscrollen könnte. Schade, schade, Schokolade. Ich hätte gern einen herrlichen Humpen schäumendes Bier. Mach du das. Kann dir nichts geben, sorry. Hobjagd Wettkampf. Befreit die Obstfarm von Hobbs. Händler-Eskorte. Also, da haben wir zwei Missionen. Der eine muss bis woher? Wir haben beide an. So. Gut. Beide angenommen. Dann gehen wir mal raus und ich muss eine Grosstat nehmen. Das macht mir Angst. Ich werde das vollkommen verkacken, habe ich das Gefühl. Also, Händler-Rekorde. Macht den Quest nackend, das könnt ihr wieder machen, das ist eines von der einfachen, man nimmt keinen Schaden, das wäre einer, wo ich eher Nein sagen. Diesen Quest müssen alle Händler überleben. Das einfachste ist wirklich das da. Ist schon klar, dass es das am meisten Belohnung gibt. Das hat niemand gedacht, dass das nicht so wäre. Oh ja! Hurra! Nein, das schaffe ich nicht. Egal, ich nehme da 400. Ich nehme das da. So, bei Händler-Eskorte und beim Hauptjagdwettkampf, das habe ich irgendwie immer Schwierigkeiten gehabt bei dieser Mission. Das zeige ich euch nachher, was das ist. Wir haben keinen Schaden, benutzt keine Waffe oder aggressive Magie. Hinweis erfordert Steuerungsart traditionell. Tötet mindestens 10 mehr als Whisper. Das könnt ihr versuchen. Gut. So, die zwei Daten. Also. Können wir das Karte machen? Hey Mann. Hey Mann. Jetzt ziehen wir schon mal aus. Und ja, gehen wir weiter. Keine Bekleidung. Und du wirst, wie schwierig das jetzt wird. Jetzt vielleicht etwas verändert. Ah, nicht viel. Egal. Nein, Mann, der Wald. Der Wald. Oh. Stirb. Oh nein, oh nein, oh nein, oh nein. Ich habe noch nie so Angst gehabt, in diesem Wald zu gehen. Autsch. Aber zum Glück habe ich die Zeitkeit aufgelevelt, weil das wird sehr nützlich. Sehr nützlich. Gut. Das erste Hindernis haben wir geschafft. Upsa, falsch Knopf gedrückt. Gut. Dann würde ich mal sagen, das nächste Mal machen wir weiter. Mal schauen, wie wir schlagen mit dem Hopp auf der Obstfarm und die Exkursion oder besser gesagt Begleiten vom Händler. Ich wünsche euch noch viel Spaß und einen Daumen gegen oben und einen Kommentar wäre wunderschön wieder. Ich hoffe, es hat euch gefallen und bis zum nächsten Mal. Tudeloo!